Berlin, Cottbusser Tor. Einer der gefährlichsten Orte der Hauptstadt. Schlägereien am Tag, brutale Gewalt in der Nacht. Drogenhandel in aller Öffentlichkeit. Seit 3 Monaten versucht die Polizei... SP. Wir boxen dich bis zum Ende, Alter, bis zur Rente, Alter, werden wir dich ficken, Alter, solange wir kommen, Alter, solange wir da sind, Alter, Schlägereien auf Pausenhof, okay, fick dich mal, Alter, was willst du von uns, jetzt nimm die Maske auf, gehen dann in die Bank rein, laden die Waffe, ja, laden das Magazin, Alter, laden die Kugeln rein und dann ballern wir los, Alter, und gehen dann in die Wichsbank rein. Alter, laden das Magazin auf Chrom, Alter, wir haben goldene Patronen drin. Ja, was willst du von uns, Motherfucker? Alter, willst du uns sagen, was wir zu tun haben? Ja, du Mutterficker, Alter, wir ficken dich so lang, bis die Kugel dein Schädel trifft. Aber was willst du machen, Alter? Wir sind mit tausenden Waffen ausgestattet. Alter, wir rauben die Bank auf und rauben den Revi auf. Alter, was willst du? Wir hauen dir aufs Maul. Ohne viel zu reden, Alter, du kleiner Pisser. Was willst du von mir, du Wichser? Alter, willst du sehen, wie ich dir in die Fresse hau? Alter, willst du sehen, wie ich dich